Ich sah dieses Gesicht, diese Erscheinung. Du warst perfekt. Es war der Augenblick meines Lebens. Hallo, Fremder. Was für ein Flittchen. Ich liebe dich. Ich liebe alles an dir. Du bist wundervoll. Dass du das ja nie vergisst. Was? Komm her. Ich küsse keine freunden Männer. Ich auch nicht. Ich will keinen Ärger. Ich mach keinen. Du bist vergeben. Du hast mich geküsst. Wie alt bist du? Zwölf? Mein Freund ist hier. Er ist hier wo? Da. Er sieht ziemlich gut aus. Und sie ist ganz schön groß. Hattest du Sex mit ihm? Warum tust du das? Antworten wir gefälligt! Hast du mich je geliebt? Stehst du noch auf mich? Natürlich. Du lügst. Ich war wie du. Vielleicht bist du mit mir. Vielleicht. Ihr Frauen versteht nichts vom Schlachtfeld. Ihr sagt das Schlachtfeld. Das hier ist kein Krieg. Hallo, Fremde. Hallo, Fremde. You.